Was ist los, meiner? Immer noch fällt den letzten Baum, ja? Der Sägemeister hat gesagt, es darf keiner rein oder rausfahren hier, bis er sagt, jetzt können wir wieder. Ja, wieder. Auch wenn er nicht beim Sägen ist, wisst ihr. Aha. Okay, gut. Aber reinlaufen darf schon, oder was? Ja, denke ich mal. Arschloch. Davon hat er nichts gesagt. So ein Vögel. Alles Bloß klar. wenn wir beim Sägen waren, dann mussten wir so ja hier hinterm Tor, wisst ihr, müssen wir raus. Ja, der weiß aber schon, dass das da losgeht. Und die Polizei trifft auch in wenigen Minuten ein. Wenn er sich nicht an die Richtlinien hält, dann fliegt er vom Feld. Ganz einfach. So ein Kacklappen, ey. Jetzt liegt ja der Baum um, da kannst du ja selber mal mit ihm sprechen. Ja. Alles klar, bis klar. Ich klär das.